Hallo meine Lieben, das ist mein neuer Tanz, Good Sings, 32 Counts, 4 Wände. Und dieser Tanz hat 2 Reestals, einen in der dritten Wand, einen in der siebten, nach dem zweiten Achter. Beginnen wir mit dem Tanz. Erste Achter beginnt mit Cross, Point, Cross, Point und eine Jazzbox, Viertelregung mit Cross über die rechte Schulter. Kreuzen, Rück, Viertel, Cross. Zweite Achter haben wir ein Chassee nach rechts, ein Back, Rock und ein Chassee nach links, Back, Rock. Der dritte Achter fängt an mit Heelswitches, Heel und Heel und Viertelregung Stump, Stump, das wiederholt sich, Heel und Heel und Viertelstump, Stump. Letzte Achter haben wir ein Rock, Step, zweimal Scharfe halbe Turn, Scharfe halbe Turn, Scharfe halbe Turn und dann noch einmal ein Back, Rock. Das ist Ende vom Tanzanfang wieder mit Cross, Point, Cross, Point, An. Einmal gezählt. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cross, Point, Cross, Point, Jazz, Box, Viertel, Cross, Chassee, Backrock, Chassee, Backrock. Und da ist nach der dritten und nach der siebten Wand, da hieß dann Cross, Point, Cross, Point. Ich wünsche euch viel Spaß und Dankeschön.